wieder umgekommen. Stufe 6, schön. Na, net ganz so, Alter, weil wir werden gleich wieder draufgehen. Sterben find ich doof. Der war gut. Junge, jetzt hast mich erwischt. Aber mir is es wurscht. Es gehört dazu wahrscheinlich. Weißt was? Wir werden zuerst das Level vergeben. Gelehriger Schüler, EP durch alles plus 8 %, EP durch Materialeinlagerung plus 20 %. Boah, das is alles so super. EP durch alles. Ausrüstung aufbessern. Da können wir jetzt momentan nix machen. Erfinden und herstellen. Wir sind jetzt Stufe 6. Taschenlampe? Ja! Das können wir erst später machen. Da brauchen wir noch Stofffetzen. Blutkonserven. Frischer Blut, okay. Verbände, da brauchen wir Stofffetzen. Sichel. Plus 15. Wow. Schauen wir mal dort durch. Gepäck. Das sind die Wurfmesser. Aber wo ist die Sichel? Plus 15 %. Oh. Na, da werden wir beim Dings bleiben. Weißt was? Du, alles was mehr EP bringt, nehmen wir mit, oder? Blöd werden wir sein. 195 Erfahrungspunkte. Wahnsinn, du. Boah, schau, wie fit und agil der uff emol is. Gut. Was mir aber a bissel stört, dass ma die Sicht net verändern kann. Wart emol, oder geht das? Animation beim Material. Okay. Aha. Steuerung. Audio, Grafik. Vignette, okay. Kameraentfernung. Hey, das is noch besser. Ah! Ah, Dreck. Wart emol ganz kurz. System, Optionen. Geh scheißen! Mei. Aber trotzdem stört mir der Winkel. Kann ma da net aa noch irgendwas verbessern, ändern, umstellen? Maßstab, Benutzeroberfläche. Ernsthaft? Wir müssen nochmal zurück, aber wart emol. Schlaft der nimmer, oder was? Naja. Aber das is wieder so nah, dass du vom Rest nix siehst. Nein. Kurzen Augenblick, jetzt müssen wir das nochmal anschauen. So, siehst du, links und rechts hast die zwei Erweiterungen. Wie weit is das weg? Okay. Gut, dann is dieses Spiel rein nur auf diese Kameraposition ausgelegt. Aber mittlerweile is dieser Respawn-Rhythmus irgendwo nachvollziehbar. Weil du hast eh gsehn. Drecksau. Ah. Danke. Dass dei Kollegin aa gleich. Wir werden jetzt schauen, dass wir uns die Beute da hinten nochmal holen. Und dann marschieren wir nochmal zurück ins Startgebiet, genau. Dann werden wir das Startgebiet einmal gscheit aufrahmen. Werden uns dort komplett ausrichten, wie mer's brauchen. Und danach geht's daher wieder zurück, weil ich glaub, das wird die... Boah. Ja, super. Puh! Ja! Sehr gut. So. Boah. Puh. Macht so wieder. Geil! Das nächste Rezept gefunden. Voll cool. Ah, voll cool, ja. Voll cool. Was ist das? Wir rauschen schnell zurück. Und hauen das ins Lager. Wo ist eigentlich unsere Bauinsel? Ich bin ein Trottel. Na, wo ich komme, muss man da herlaufen. Boah, geil. Aber wie du siehst, du willst ja dann aa net weggehn, du willst ja das dann alles so weit machen, dass du für dich selber zufrieden bist. Jetzt will ich halt einfach einmal nur das eine Gerät bauen, weißt? Mehr will er gar net machen jetzt momentan. Und da da ja wirklich viel herumsteht, wenn mer das gleich mitnehmen, so gesehen. Okay. Zurück zum Lager, rein damit. Wart, das nehmen mer nochmal mit. Dann müssen da her. Wo is die Brücke? Da is aa was, schau. Boah. Ja, Spiel, warum net gleich so? Ja, gleich wieder zurück. Also wie du siehst, jetzt können mer Erfahrungspunkte sammeln. Aber wo war denn jetzt da? Da war das Lager. Trotzdem find ich etappenweise diese Kameraführung ein bissel eigen. Kannst du aber auch machen. Haha. Ja. Es wird wirklich Zeit, dass wir das Gerät bauen, weil das geht mir am Zwiebel. Ich mein, es ist gut gemeint, gell, für die Entwickler, dass du das permanent machen kannst, aber es wird irgendwie sehr repetitiv. Na gut, es kommt. Boah, wir sind fast hin. Ich sag jetzt einmal nix dazu, gell? Bin mal gespannt, wie euch das gefallen wird. Da permanent Abkratz. Und die Hunde sind auch wieder gespawnt. Da ist Hundi Nummer 2. Hundi Nummer 2. Zu Gast am Wiener Bahnhofsklo. Aus! Können wir die frohlocken? Ja. Du Haufen Scheiße. Das gibt's ja nicht. Können wir irgendwas herstellen, hä? Ein Kampfpanzer oder Atomwaffen oder sonst irgendein Scheiß? Bevor ich jetzt einen Blutrausch krieg. Da fehlt mir noch Keramik. Oh Gott, oh Gott, ich sag dir was. Wo ist die Scheißbrücke? Bevor ich jetzt zum Dobermann werd. Bist du deppert, die machen Schaden, das ist unsagbar. So, und wo liegt mei Leich? Da. So, jetzt werden wir nur zurück und den ganzen Gwagel, was wir da haben, ins Lager legen, genau. Wie spät ist denn jetzt? Ich fühle mich noch gar nicht müde. Ich habe erst vor etwa 14 Stunden geschlafen. Aha. Du bist ja ganz ein Harter, du. Ausrüstung verbessern. Können wir noch nix, gell? Na. Schade. Na gut. Dann können wir noch schnell ein bissel Material für uns farmen. Oder wie du das immer nennen willst, das weiß ich nicht. Ist mir jetzt eigentlich auch egal. So. Jetzt müssen wir nur schauen. Ich glaub, wir kriegen jetzt noch auf die Schnelle das Level 7 zusammen. Und dann machen wir uns in der nächsten Aufnahme auf den Weg und schauen uns einmal die Evakuierungszone an. Nur da auf dem Baugelände liegt so viel umetum. So. Naja, junger Mann, wenn ich den ganzen Tag so abfuhrwerken tät, dann war ich schon nach 2 Stunden miad, nicht erst nach 14. Bissel noch, dann haben wir Level 7 erreicht. Ah, da können wir nix machen. Die sind schon wieder gespawnt. Boah. Ich muss sagen, das Spiel hat aber ein paar sympathische Eigenschaften. Wie nett, ich bin klüger. Der war gut. Ah, der trampelt schon wieder. Kruzifix noch einmal. Leck mich am Arsch, du. Erhöht die Chance beim Suchen, zusätzliches Material zu finden. Das hört sich auch so geil an. Plünderer oder Horterer? EP durch Material. Nehmen wir das. Das gibt's jetzt aber wirklich net, oder? Wo kriegen die das scheiß Eisen her? Naturbursche. Super toll. Jetzt können wir da einmal aufilaufen, unser Zeig holen. Täuscht mich das oder wird das Brecheisen auch immer größer, ha? Gusch. So. Aber wir sind jetzt schon wieder so viel, dass wir jetzt wieder zurück müssen zum Lager, einlagern. Alles nur, dass wir dann die Sachen holen können, die wir eh schon haben. Naja. Eigentlich. Das sind bloß 20 Prozent mehr, oder was? Naja, warum auch nicht? Wenn es sich das Spiel so einbildet, dann ist es halt so. Ah, du Trottel, 3 in der Früh ist. 3 in der Nacht. Geil. Schon wieder mehr gespielt, als was ich wollen hab. Anfänglich. Ja, Spiel, du meinst es zwar lieb mit mir, aber einfach geht halt auch net, gell? Mal nur schauen, wo wir da als nächstes hin müssen. So. Die Sachen holen mer jetzt noch und dann, oh. Und dann reicht's mer für heit. Boah. Ja, als nächstes müssen mer schauen, dass mer unbedingt schauen, wie mer da in dieser Evakuierungszone, wie mer da hinkommt. Da is a Zombie, den kennt mer. Okay. Wie sind denn da schon wieder? Ah. Ich komm für heit scheiße drauf, ehrlich. Ja, wie gesagt, ich scheiß heit drauf. Ich hab jetzt heute, glaub ich, knappe 3 Stunden aufgenommen. Mir reicht's für heit. Also dann, ich wünsch dir dabei was, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel a Gaudi gehabt mit dem Dauersterben da. Na gut, warum auch nicht? Also dann, bis zum nächsten Mal und wie gesagt, Baba dabei.